What the fuck, Knickknack? Ja, dann schauen mer mal, was da mal e bissel farmen, hat er gesagt. So, da. Da is er, der Bursch. Ja, Peace. Servus und habe die Ehre. Schauen mer mal, was haben mer jetzt da? Projekt, Projekt. Der Glubschi. Na, da schau her. Fortschritt. Was brauchen mer da noch? Sammlerobjekte. Funksprüche. Ach du lieber mein Vater. Da en Haufen Leit. Das is mer zu eng, hat er gesagt. Ja, mal da mal. Ich habe keinen Plan. Was machen mer denn? Machen mer was. Was machen mer? Sonntagmittag. Machen mer e bissel Projekte und e bissel farmen. Was haben mer da? Oh, exotischer Behälter. Eine Mantis, wo kommt denn der her? Faszinierend. Instant zerlegen. Was haben mer da noch? Die is da. Jetzt haben mer da so a, ich hätt da so einen Plan von einem Bild. Nur glaub ich, hab ich die Teile net. Palisade. Is schon mal gut. Dann brauchen mer da, haben mer auch. Boah, was nehmen mer da? Da brauchen mer Redstone, haben mer auch. Ein Picaros hätt mer auch. Eine abgekühlt haben mer auch. Ui, das kann net schlecht sei. Das tun mer jetzt mal testen. Also, einmal das da. Ein Momento. Da ein Bellstone. Palisade. Wo is jetzt das? Das is weg. So, Palisade. Dann haben mer Rüstung durch Kills. Brauchen mer noch was anderes? Brauchen mer Knie noch mehr Rüstung durch Kills, oder? Hab ich. Da beißt's aus. Das Ding is blöd. Ja, guten Morgen. Ich versuch da was zum Zusammenbasteln. Mahlzeit haben mer. Eins, zwei, drei. Dann hab ich da gesagt, brauch ich einmal den Picaros Holster. Kopfschuss passt mir gar net. Chance. Chance is gut. Was haben mer da? Lebensenergie brauchen mer net. Chance is gut. Jetzt muss ich schnell nochmal nachschauen, weil ich hab mir da was aufgeschrieben. Und da muss ich gucken, ob das so hiehaut. Oha. Sekunde. So. Chill out. Ach so. Memento. Hab ich. Güllagat, na, da beißt's aus, die hab ich net dreimal. Oder doch da? Güllagat, Waffenhandling drauf. Ah, da is eine schon her. Passt, eins, zwei. Jetzt brauchen mer noch mehr eine. Güllagat, Güllagat, Güllagat. Guck, guck. Scheiße. Güllagat. Knie. Güllagat, Knie. Brazos. Ja, Mist. So, hab ich net, probieren mer den. Jetzt hab ich dreimal Gillerguard. Zwomal des do. Was hat denn der im zwoiten Attribut? Lebensenergie. Haben wir da irgendwas mit Rüstungsrückgewinnung bei Tötung? Boah. Da, Rüstungsregeneration war das. Gesamtrüstungsregeneration 2 %. Da hab ich ja überhaupt nix Gscheits net. Ein Speer. Knuckles Run. Knuckles Run, ihr kommt mit mir. Alter, der heißt wie ich. Der Speer. Klassiker. Hab ich noch gar net gesehen erst. Der Wahnsinn. Da gibt's a Westen, die heißt wie ich. Brandtal. So, dann brauchen wir jetzt da, brauch ich noch gscheite Knie irgendwie. Fertigkeitsrang, bla. Reparaturfertigkeit is auch ein Scheiß. Was tu ich denn jetzt da? Ah! Ist mir ein Einfall eingefallen. Wo ist meine Kiste? Jo, genau. Rüstung durch Kills. So. Jetzt haben wir da Rüstung durch Kills 15. Haben wir da Rüstung, Regeneration. Dann haben wir da Rüstung durch Kills und Lebensenergie. Und da Rüstung durch Kills und Regeneration. Das, ja. Was haben wir da? Chance. Servus, Roman, hallo und einen schönen Tag. Ja, wünsche dir. Alles gut bei dir, Roman? Ich versuch da was zum Basteln. Hoppla. Einmal mit dem Wissen. So. Wo kann man das, also, weiter aus. Sankt Elmo? Aber ich denk, das hab ich schon mal gemacht. Chance. Mal Schaden und Chance. Haben wir Chance und Schaden. Und da haben wir Chance. Und da haben wir Schaden. So. Eins, zwei, drei, vier. Jetzt haben wir 51 %, das ist nice. Und mit dem anderen 36, 31. Gar nix. 51 geht 134. Gut, da haben wir noch einen. Freilich, bei mir ist alles im Grünen dabei einmal. Alles gut. Meine Tabletten hab ich noch. Was soll da fein? Späßle gemacht. So, jetzt haben wir's da. Was haben wir da mit dem Schaden? Haut's jetzt net so viel aus. Jetzt haben wir eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Müsst eigentlich auf sechs gehen, oder das Ding, oder? Ja. Sechs ist nice. So und so. Dann haben wir da noch Schaden auf kritische Treffer. Kann ich da noch irgendwie. Geht mir schon wieder ab. Na, das ist eh klar. Da geht er mir schon wieder ab. Weiter aus. Haben wir da noch was dran? Mal LMG ausschmeißen und Sturmgewehr einschmeißen. So. Was nemmen man da noch mit? Wie festgeklebt, da muss ich noch a wenig mitziehe. Hoppla. Haut mer's Beutel schon wieder ab, Alter. Glaubst du net. Ich bastel grad wieder, ja. Ich versuch's zumindest. So, wie festgeklebt. Die haben wir überhaupt net. Was hat denn die? Schaden gegen Ungedecktes? Passt. Feuerrate. Nachladetempo is nie verkehrt. Was haben wir da? Nochmal Nachladetempo. Optimale Präzision, Kopfschussschaden, Waffenhandling. Is auch net verkehrt, is ja nur eine Notfallwaffe. Wie geil schaut das Ding aus. Momentan, da lauf ich net alloa, der pausiert net. Aber da brauch ich Ruhe und Zeit und die hab ich eigentlich nur in der Nacht für das. Weil jetzt geht der Stream eine Stunde, so bis um 2, so Gott will. Und dann genau, da fallt mir grad ein, ich muss da noch wen holen. Sekunde. So, I'll be back. Da du Babyphone hörst. My Baby. Das wird zeitabhängig. Und wenn ich jetzt HC anfang, Hardcore, das ist übrigens eigentlich ein Build, das wo man im Hardcore auch spielen könnte. Denk ich mal. Mir war jetzt halt da der Memento furchtbar lieber, aber dann geht mir brutal was ab. Ich könnt jetzt dreimal Gilagard spielen. Und zweimal Belstone. Da scheiden sich dann die Geister. Aber ich probier jetzt das jetzt einmal so. Mal schauen, wo wir da hinkommen. Wo ist er denn? Da ist er. Dann mal erst einmal da probieren und dann brauch ich sowieso noch mal Felddaten. Naja. Naja, prickelnd is jetzt net, aber naja, is aber nix. Da mal schädigen. So. Naja, rumpelt auch ganz schön, hey. Hoppla. Oh, das ist gut. Und voll. Ha, nochmal. So, da schraubt's ja so hin. Das ist nicht schlecht. Zwei umhauen, voll. Da hat man das noch ein wenig in die Höh ziehen, da die Gaudi. Was gibt's denn da noch für ein Teilchen? Das lass ich. Das da, das da. Rüstung durch Kills, das hab ich jetzt halt über den Schmarrn, über Fertigkeit, über Gilagard. Nein, hab ich nicht. Rüstung durch Kills, der war's. Aber da hab ich irgendwas übersehen, da gibt's doch noch so ein Teilchen. Also die, wo ist denn das? Da gibt's doch das neue Set-Dingsbums da. Alter, helft's mir mal schnell. Wo ist noch Rüstung durch Kills drauf? Ich hab einmal Spezialisierung. Dann hab ich Belstone Armory, da ist drauf. Dann hab ich System Corruption. Zwei Teile bringen 15 %. War das der Striker? Nein, war nicht. Rüstung durch Kills. Wo ist der Schwachsinn drauf? Ich weiß nicht mehr. Da gibt's noch ein drittes Teil. Waffenhandling. Da haben wir Rüstungsregeneration. Kopfschussschaden. Was tauscht man da aus? Weil da brauch ich das zweite drum nicht unbedingt, aber dann hab ich die Rüstungsregeneration. Ach so, ach, ich probier das jetzt einfach. Ich muss jetzt eh sowieso Kontrollpunkte mache, weil ich koi Dingens net hab. Ah, net schon wieder den. Kommt emol einer zu mir und spielt emol e bissel mit. Ich bin free to join. Für Freunde. Die vom Discord halt. Also einfach emol dazuspringe. Ich glaub, ich mach jetzt da e paar so Stützpunkte und hau da mol e paar auf Sackel. Schaue mer mol. So. Oh. Mit der goldenen Kugel spielt sich das sowieso easy. Ja, wer is denn da, da? Ein Big Star und der, was der Teufel? Kon Ken Tsuno. Naja. Kon Ken kennt koi Sau. Was hammer jetzt da? Wer hilft mir denn jetzt da schnell? Falling Down Penny. Falling Down. Dann fallst du mal zu mir down, kommst du mal, bist schön, dankeschön. Und der Glubschi vielleicht noch, aber der Glubschi wird wieder net mögen. Der geht ja net. Yes. Kontrollpunkt in der Nähe. Bzzzt. Wo sind se denn? Da sind se ja. Schaue mer gleich mal, ob das was is, das Set. Ja? Feinde erkannt. Wo denn? Wo sind sie? Aus was für ein Loch graben denn die? Da? Na. Hallo? Ha. Gut. Die nähern sich überhaupt nicht, die Feinde. Da geht irgendwo einer. Von Outcast kontrolliertes Gebiet, ach, das is der Scheiß. Die werden unten umeinander staxeln wieder. Eieiei. Aber das macht mir zu wenig Damage, das hab ich schon gesehen. Es is vielleicht gut, HC zum Spielen damit. Aber für Open World gibt's echt definitiv bessere. Ah, schau hier, da musst du ewig drauf scheißen, bis der umfällt, Alter. Feindlicher Nachschubkonvoi erkannt. Oder ich triff halt nix, gell? Ah, ich triff nix, das wird das Problem sein. Ja, Alter, der Banal. Ah. Das gefällt mir gar net da. Von vorne angreifen. Ja, haut ab. Geh weiter. Ja, die macht Spaß. Ja. Oh, weh, weh. Hä? Oh. Wo is denn der? Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wo denn? Oh. Funktioniert auch gut, wenn der goldene Kugel is. Aber es macht das auch Spaß. Ah. Da geh mal her da. Versteck dich net, du Sack, du. Ja, gern. Warte mal eine Sekunde. So. Noch einer? Irgendwo muss doch noch einer sei. Nee. Was is jetzt da für ein Scheiß? Ja, warte mal, den da. Verstärkung unterwegs. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Aha. Wo denn? Ah, da is er. Brenn, Baby, brenn! Brenn er denn! Oh, Papa. Hallo? Hallo? Ah. Schon ein bissel fad jetzt irgendwie da. Wo kommen da die Boda her? Ah, servus. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Feindlicher, schwer gepanzerter Nachschubkonvoi erkannt. Gut. Goldene Kugel fertiggestellt. Danke. Ich weiß nicht, ob wir das ohne Sie geschafft hätten. Ah ja, gut. Jetzt haben wir da hinten noch das andere Ding. Stolz auf uns. Ich bin auch stolz auf mich. Eigenlob stinkt. Ah, da, das schau her, da is er ja. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Goldene Kugel erhalten. Red net. So. Sich nähernde Feinde erkannt. Ja, wo is jetzt der nächste Schwung? Da. Und dann? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Wo graben die außer da im Loch? Sich nähernde Feinde erkannt. Da kommt aber grad einer. Und dann? Was is eh schon wieder? Sehr gut. Oben hängt da noch einer an. Tim, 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 tim. Sie haben uns wirklich gerettet. Ja. Da steht auch noch einer. Den heben wir uns für später auf. Ich weiß net recht, ob das gut is, da das Set. Killer Guard mit, okay. Brauchen wir net. Ah, den da. Den da. Mal gucken. Was haben wir jetzt da gekriegt? Ich mag jetzt trotzdem mit Memento spielen. Das is solo wahrscheinlich besser. Dann hat der ja auch 3 % Dingsbums. Na, Rüstungsreparatur, na. Fuck. Der is der Scheiß. Rüstungsregeneration, so mein ich. Da hilft mir jetzt aber der nix. Brauch ich von dem noch mehr ein Teil. Das is blöd. Da hab ich Rüstungsregeneration. Is doch mit dem Ninja Backpack besser. Oder mit dem Blutsauger. Schleichender Tod, na, das war's net. Nee. Ich glaub, ich lass das so. Hat ja gut funktioniert, is nur ein bissel wenig Schaden für mein Geschmack. Den kann ich net ändern. Den kann ich auch net ändern. Da brauch ich einen, der wo noch mal einen roten hat. Hab ich sowas? Oder das da. Dann geht man wieder die Dings ab, dann hab ich Rüstung dort. Ja. Haben wir die zwei? Jetzt hab ich dann Rüstungsregeneration. Da hab ich Rüstung durch Kills und da hab ich Rüstung durch Kills und dann hab ich eins, zwei, drei, vier. Und Schädel auf fünf. Müsst auch gelangen, oder? Jetzt Was hammer denn do jetzt do? Das is so einigermaßen gut. Das is do Schaden 80 %, bla. Verteidigung, Rüstung, Rüstung bei Tötung hammer 400. Das heißt, ich muss drei erschießen, dass ich voll bin. Do hammer aa noch mol Golan Gear. Genau, das war das. Rüstungsregeneration. Okay. Dann hätt ma Rüstungs-, do kann ma direkt Golan Gear, braucht ma dann dreimol. Mit denen, dann geht ma von die Werte wieder en Haufen ab, oder? 51, 134. Aa net so viel. Dann hätt ma aber noch e wenig mehr Dampf auf der Mari. Auf der Bohnal schleudern. So. Ja, what the fuck, was soll ich tun? Anträge. Nachladetempo, Sturmgewehrschaden, 30 % Nachladetempo, is ja nie falsch. Oder? Die da? Aber Rüstungsregeneration. Ich glaub, das is gscheiter, weil dann sitzen ma irgendwo eini und warten, bis das Ding wieder zammgeheilt is. Dann hab ich vernichtend. Chance auf kritische Treffer, ja, da müsst ich die noch basteln können. Ja, was? Arbeite gerade an der Mikroeinstellung. Sorry. Ja, sowas. Okay. Lupschi, wenn du zuschaust, magst du mal zu mir springen, bitte? Da gangert des e wenig zügiger. Eine Krankheit naht. Niemand kann sich vor ihr verstecken. Hohe Mauern und Kanonen schützen nicht vor ihr. Und niemand wird entkommen, wenn wir das Gift auf die Stadt loslassen. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Agent hat goldene Kugel erhalten. JTF und Division Agents, die das hier hören. Wir werden euch weiterjagen. Es wird keine Gnade geben. Mei, holt, holt dei Goschen, heerscht, ich kann's nimmer hören. Immer der gleiche Schmerz. Winsel, Winsel, hab ich die Ehre. Da jetzt halt. Feindkontakt, ja. Sag einmal, triff ich den jetzt net, oder was? So. Manuelle Kontrolle erforderlich. Es is eigentlich so e Allround-Set, mit dem kannst fast alles spielen dann. Ob das nur, halt, da is noch so e Kistel. Ja, jetzt ziemlich schwach behaupten. Also e Hardcore-Modus, so e Set zum Anhaben, glaub ich, is net falsch. Ich hab jetzt da nur e wenig eins, zwei, drei, vier. Wenn ma den halt noch e wenig umstrukturiert, dass da aa noch e blauer is, dann is es e wenig stabiler, die Gaudi. Aber dann geht ma halt der Schaden ab, gell? Wenn ma sieht, ganz schön was. Hätte mehr Rüstung. Rüstung is ja nirgends in der Höh. Obi, obi. Muss ja noch vii. Die hat weniger. Was hammer jetzt da noch? Den brauchen mer aa net. Der war net schlecht da. Kann ich net alles aufheben. Schon wieder zwo Feldbehälter. Die rennen da vorbei, die schauen mich gar net an. Ja, was soll denn das? Ja, hilflos, is eh klar. Nochmal umschalt. Vorgang fortgesetzt. Mir taugt das jetzt da überhaupt net mit der Sankt Elmo. So. Ah, schau dir das an. Du schießt e Stund drauf und da rührt sich nix, Alter. Das is der Scheiß. Mieses Schild! So, nochmal. Ah, das muss ich jetzt umbauen, das hab ich schon gesehen, das gefällt mir net. So. Das machen wir jetzt anders. Wo is denn die? Was haben wir denn da für e Scheiß? Blauer Bildschirm 120, eiserne Lunge. Feuerrad, nee, ja, genau. Dann, wenn wir nochmal retour springen da, und dann bauen wir das um auf LMG, das is ja viel besser. Ich mag mit der Sankt Elmo net spielen, weil das ja jeder tut. So. Schnell umstecken. Minigun, Gun. So, eins, zwei, drei. Gut. Wo haben wir jetzt so gelandet? 85 Kugeln im Magazin. Besser wie nix. Was hat denn die Nachladezeit? E halbe Stunde oder so? 5 Sekunden. Alter Falter. Das is lang. 5 Sekunden, was macht denn das Ding? Waffenhandling. Magazingröße, dann nehmen wir die hier. Oder die da. Das tät den Schaden nochmal brutal in die Höh ziehen. Ja. Rüstung. Ah. Was machen wir da? Kann ich machen, wie ich lustig bin, glaub ich. Wo kommen wir denn da hin? 25 Chance. Alter. Schaden gegen ungedeckt und da haben wir Feuerrate. Aber da noch was anderes. Nein. Probieren wir. Haben wir da so einen depperten Stützpunkt? Die hab ich doch grad gemacht, oder die zwei, oder nicht? Warte mal, was haben wir denn da? Da müssen wir her. Ah, die zwei hab ich eh schon gemacht. Na ja, dann kenn ich mich nimmer aus. Nazi-Friedhof. Ah, mein Liebling. Da kemmen da meistens dann so Abtrünnige. Wo geht's denn lang? Ah, da. Hervorragend, das geht auch wieder. Nochmal. Perfekt. So. Muss ich denn hin da oben? Geht's weg da? Was? Gehen wir mal zum Taxifriedhof. Runnergefallen. Passt. Nehmen wir den Schmarrn da hinten gleich mal mit. Spring drüber da. Jetzt, halt, stopp. Ah, ich brauch da was anderes. Ich hab ja, was nehmen wir da? Den hab ich schon. Ja. Aber die Drohne, gell? Schaden. Gut. Und falsch. Ha! Ja, eine da muss ich sagen, bist du blöd jetzt, oder? Nimm doch die blöde Drohne jetzt da. So. Feindliche Übertragung erkannt. Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Erhalt von goldener Kugel. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Er lädt aber schon schneller nach wie normal. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Logisch. Zugangsschlüssel entdeckt. Das Event ist so wahnsinnig geil. Feindliche Übertragung empfangen. Zaubert mir jedes Mal ein Lächeln auf das Gesicht. Ja, sagst, da geht die Luzi ab, ja, leck mir am Arsch, geht da die Luzi ab. Dann ist die goldene Kugel wieder aus. Und dann schaust wieder ganz dumm. Weil nix mehr funktioniert. Ich gebe Ihnen Deckung. Ach, so blöde Westen. Beziehungsweise meine Felddaten brauch ich. Ah, das ist aber interessant, da der Taxi-Ding, da verreck ich jedes Mal. Alter, wie hab ich das überlebt? Frag ich mich. Da ist wieder so ein Scheißding. Greiten das drum umeinander. So. Ah, nee, er trifft nix, oder? Spüre den Schmerz. Ich glaub, dir brennt der Hut, oder? So, machen wir da noch einen. So. Er jagt sich selber in die Luft da, der Schnauzaffen. Wo ist er denn? Ich finde ihn. Ja. Du kannst dich nicht verstecken. Da steht er. Einer weniger? Wo ist er denn? Wo denn? Ah, ich seh net. Wo staxelt denn der umenanner? Da is er. Boah. Den hab ich übersehn. Nachladen. Heit noch einmal, oder? Hast du's dann, ja. Klar. Hau den rostigen Nagel ins Knie. Na, wart einmal. So, jetzt. Oida. Ich brenn. Sekunde, ich muss einmal nachladen, dann bin ich gleich für dich da. Da hat er abgekackt. Oh. Tut's weh, Agent? Na, dir. So. Agent hat goldene Kugel erhalten. Sehr schön. Und jetzt brauch ich's aa nimmer. Geht ma dann da mal durch. Jetzt gehn ma mal da weiter. Bang. Verstärkung trifft ein. Dann. Sich nähernde Feinde erkannt. Einer eh. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Und dann haben wir da. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Gegner hat jetzt eine goldene Kugel. Wunderbar. Oh, jetzt is es Zeit geworden. Und wo is jetzt der andere hingekommen da? Hallo? Ah, da is er. Ja, Haferbonnerl. Den Kopf raus, okay? Ja. Nicht hängen. Wirf da eine aufs Dach. So. Was hast du jetzt davon? Ja, ja. Alles zerlegen. Jack Rabbit Holster. Hallo, Agent. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Bling. So, was haben wir? Felddaten. SHD-Punkt, Bekleidungsschlüssel, braucht alles nix. Ща сёста. Сю. Mag jetzt doch dort, das is doch mit der besser zum Spielen. Mal sagen, was mag, aber das is noch weniger Schaden. Blablabla. Aber 10 % gegen ungedeckte Ziele, dann machen wir das wieder anders, oder? Rüstung. Is schon so net schlecht, glaub ich. Was haben wir da für Westel? Das is ein Scheiß. Jesus, da fallt mir gar was ein. Da. Das liegt jetzt alles heraus, oder? Ach so, der hat Gefahrenschutz 30 % Reparaturfertigkeit, ach so. Gefahrenschutz brauchen wir jetzt auch net. Bringen wir uns am besten net in Gefahr, dann brauchen wir keinen Gefahrenschutz. So, jetzt wieder zurück. Heiko Jack, servus. Ah, ja, passt schon. Alles gut. Nur am Arbeiten. Was am Arbeiten? Heut is doch Sonntag. Krankenpfleger, bei mir is es mir echt wurscht. Ich arbeit auch viel, aber Samstag und Sonntag, wenn's geht, net. Das is echt deppert. Aber seine Leit muss geben. Respekt. Grüße an alle Altenpfleger, gell? Respekt. Weil das is echt ein Job, den möcht ich net machen. Wirklich net. Das is net meins. Und froh sein, wenn wir Leit haben, die wo sowas machen. So. Haben wir tatsächlich wieder ein paar so Felddinger erwischt. So. Und nu haben wir wieder da. Also wieder umstecken. So. Aber wie gesagt, das halten wir jetzt einmal so fest. Das Ding halten wir jetzt einfach einmal so fest. Und speichert mer's ab. Also, da hab ich schon was Ähnliches einmal gebaut gehabt. Mit dem Ding hab ich grad die Teile nimmer. Striker Tech, One Shot, Bravo. Ja. Da haben wir noch einen neuen. Speichern. Umbenennen. Sonst weiß ich's wieder nimmer. So. Und dann muss ich schnell mal, wo ich bin, gleich wieder da. Have a break, have a KitKat. Und so, wie auf stumm schalten, das deppert net rum, dann is es auch blöd, gell? Geht gleich viel besser, wenn man das Mikro einschaltet. Unglaublich. Hat man vorher nix gehört, oder? Warum schaltet sich der Klump über aus? Ah, das Klump, der Klump. So, ich mag jetzt mein Set wieder anziehen, weil das is bei goldener Kugel einfach brachial genial. Ich weiß schon, das is halt einfach nur Striker, aber sowas von. Und das da. Und wissen. Da hab ich jetzt e Zeit lang die so gehabt, gell? Dann hat mich einer draufgebracht, wo ma denkt, bissel mehr Schaden schot aa net. Und wann's da so e Buffen hast, wo eh schon voll Ding drin hat, hat einmal einer eingeschrieben, muss ich ihm recht geben, gell? Wenn's eh schon eine hast, die wo 250 Kugeln im Magazin hat, für was dann nochmal ebbes dazu? Aber da halt das Set für mehrere Waffen gedacht war und net nur, sprich, für LMG. Hab's zwar so eingeschrieben. Ach, ich brauch nur so en Striker, da is er. Ja. Drum eben so, wie ich's gebaut gehabt hab. Jetzt haben wir da. Ach so. Wo is denn das? Das Leibniz is aa net schlecht, aber ich mach's einmal so. So. Und da brauchen wir dann den da. Und schwupp haben wir 250 Kugeln. Is ja schon mal was. Und dann schauen wir mal da. Chance auf kritische Treffer. Aa nochmal Chance auf kritische Treffer. Das kann man net. Anderen Skin, Cyberschwarz is aber cool. So, dann brauchen wir, was haben wir denn jetzt da überhaupt? Oder 43. 43. Dann mit da an. 43 kann man rechnen. Die Coyote hat dann 10, 53, das gelangt. Dann tun wir überall nochmal die Dingensen da drauf, die da. Is da aa nochmal so eine? Ja? Genau. Das kannst du jetzt eigentlich mit der Palisade dann aa spielen und hättest Rüstung, Rückgewinnung und so, hab ich überhaupt keine Rüstungsrückgewinnung, also wie von der Spezialisierung aus, ne? So. Schild können wir uns sparen, braucht keine Sau. Was haben wir da für ein Ding drin? Da haben wir aa, also geben wir das 0,1 Prozent, Alter, das tun wir aa noch raus. So. Mindset. Mein Traum. Und dann nochmal die da rein, vorsichtshalber. Falls mir einer zu nahe kommen würde, und jetzt hauen wir da mal drauf auf die Gacke. So, da haben wir jetzt alles durch, nicht? Doch, da haben wir alles durch. Da ist die GS, da, das müsst ich aa mal farmen, da, die Schwachsinn, den hab ich nämlich aa net. Schon wieder da hab ich. Oh. Wo hab ich das? Da haben wir zwei. Was gibt's da? Direktive. Ja, is aa net schlecht. Schauen wir mal, was da so rausspringt. So. Ich tu nix anderes als wie farmen. Ich hab jetzt das Set ein bissel so zusammengestöpselt, was meinen Vorstellungen entspricht. Grad bevor ich was machen kann, ich kann tatsächlich momentan keinen neuen Charakter entsetzen für Materialien, weil da mein Hardcore-Charakter drin hängt. Erstaunlich lang. Eigentlich schon. Und dann, ja, wenn der einmal stirbt, dann mag ich aa nimmer. Aber ich denk, das dauert noch ein bissel. Ich hab gute Leute, die wo mich da unterstützen im Hardcore. Das war die falsche Waffe. Goldene Kugel wird vom Gegner zusammengebaut. Das hier ist unsere Chance, die Stadt zu erschaffen, die wir wollen. Zeigen wir diesen Ich net. Gib mir mal die goldene Kugel. Oh, ja. Brav is er. Ich muss da auf irgendwo. Da. Alles. Immer über die Scheißhäuser, das ist aber gut. Genießt das bisschen Zeit, das euch noch bleibt. Es warten eine Menge versteckte Freuden auf euch. Und die Hyenas. Mei, red halt net, oder? So, und wo kommen sie jetzt? Da. Zugangsschlüssel entdeckt. Hallo? Vorgang angehalten. Manuelle Kontrolle erforderlich. Ja, mach emol Drohne. Sunscht geht net. Das hier ist eine Warnung an die Division. Is da noch irgendwo einer? Bevor wir euch noch umlegen. Ihr habt keine Ahnung, mit wem ihr es zu tun habt. Dann zeigt der jetzt, is da irgendwo, bitte? Achso, den Schlüssel muss ich holen, Mann, bin ich blöd. Eieiei. Ja, da is der Schlüssel, da schau her. Liebe Liebenden. Genießt das bisschen Zeit, das euch noch bleibt. Es warten eine Menge versteckte Freuden auf euch. Und die Hyenas zeigen euch, wo ihr sie findet. Versteckte Freuden. So, jetzt. Vorgang fortgesetzt. Haben wir da wieder? Wo sind wir denn? Ah, Mann. Wenn ich was treffe da, gell? Hallo? Guck dir mal nicht. Ah, da is er. Manuelle Kontrolle erforderlich. Okay. Klassiker. Ratatatatata, das is meins. Hoppala. So, jetzt müssen wir da noch zu dem blöden Stützpunkt da. Und dann giftige Gase. Jo, die hab ich auch ab und zu da. Restrict Area. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Uiuiui, da kommen noch wo. Wo sind sie denn? Wo sind sie denn? Da is er. Eins. Zwei. Drei. Zugangsschlüssel entdeckt. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Jetzt traut er sich schon hin. So. So. Also mit dem Set is das direkt ein bissel fad, gell? Wo haben wir denn jetzt da? Wo haben wir da? Zack. Geht schon sehr gut. Am Schaden, da kommst du halt vom Striker fast nicht vorbei, also. Warte mal, passt so. Da müssen wir uns nochmal irgendwie irgendein anderes Set einbringen, das wo vielleicht nicht stärker is, aber. Weiß auch nicht, ich bin kein Entwickler nicht. Aber jetzt, wenn du Damage brauchst, is Striker schon ganz mit vorn dabei. Striker. Ui. Scheiße, bin leer. Moment. Komm gleich wieder. Ja. So. Und nu? Gegner baut eine goldene Kugel zusammen. Erneuerung der goldenen Kugel. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Das is fast idiotensicher. Dort ein bissel aufpassen, wo sie daherkommen. Hallo? Un nu? Hast gsehn, was der Schaden außihaut mit dem LMG? Oh, Bullet, 1 Million. Freude. Pro Bullet 1 Million, das is schon was. Da brauchst du koi Schädel nimmer. Hey, hallo? Die verstecken sich da drin wieder, schau her. Die trauen sich net raus, so. Hammer's dann? Okay, oder? Bug Vision. Haut net hin. Wo is Ziel verloren? Guck mal, die brennt der Hut, die steht da. Ah, Scheiße, wieder verbuggt, Alter. Kann net sein. Ja, so ist das. Genau. Sich nähernde Feinde erkannt. Ja, nähernde Feinde. Wo han's denn, meine Feinde? Kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein hier. Fahrt Chips an der Kasse lösen. Da kommt der Feind mit dem LMG. Yeah. Is mir total wurscht. Oh. Bombe. Bomben sind uncool. Was tut denn jetzt der da? Von hinten, oder? Arschgesicht, von hinten zählt net. Boah. In zwei Seiten is natürlich schlecht. So. Ich hab noch eine Kugel. Boah. Medizinische Hilfe erforderlich. Is aber ganz schlecht. Sitzt in der Falle. Was der gehört? Ja, jetzt kommen sie auch wieder her, du. Hallo? Wer macht mich hier alle? Das möcht ich mal sehen. So, das Ding is am Hie. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wo is der wieder hinter mir? Na. Jetzt geh ich mal e Stufen höher da, glaub ich. Pass auf mich auf, hast schon recht. Ich schieß jetzt einfach, genau. Ey. Du Gsicht, du. So. Und nun? Ah, da haben wir noch einen. So, und die zwei? Die sind jetzt im Vorratsraum drin, schau her. Es Zipfelklatscher is. Ah, servus, Arrivederci. Und tschüss und überhaupt, gell? So, jetzt. Unglaublich. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Ja. Von mir aus. So. Und du? Was ist dann? Da ist ein Schachtel da. Y. Da haben wir noch was in. Brauch nur Materialien. Ein bissel spenden müssen mer aa noch. Ja, logisch is bei mir alles gut. Nimm ja. Genug Vorräte. Vielen Dank für all Ihre Hilfe. So. Bling. Des do, des do, des do. Oh, 5 Minuten hab ich noch. 5 minutes to go. Wow. Feindliche Übertragung erkannt. Ja, das war's für mich schon wieder. Jetzt wird's dann 2. Haben wir schon wieder fast eine Stund oder eine Stunde gestreamt, das muss gelangen. Also wie gesagt, das eine Set da, das werd ich jetzt dann noch optimieren. Versuchen irgendwann, da, das. Is eigentlich eher für en Hardcore-Charakter gedacht. Schild is auf 6 bei denen, ja, also das da unten stimmt net. Aber so war der Plan ungefähr. Die, wo zugeschaut haben, is das vielleicht interessant. Oh, das war's dann wieder. Weil Real Life first. Und dann, jetzt warte mal, muss ich mal schauen, was haben wir denn noch da? Kann man da schon wieder was spenden? Na. Wobei noch, was, Dark Zone aufräumen, Dark Zone aufräumen. Oh, wöchentlicher Abstieg. Was haben wir da noch? Gebäudereinigung, was brauch ich noch? Benannte Trusans neutralisieren. Zwei. Shit. Trusans. Outpost. Sind denn Trusans? Was haben denn die wieder für Zeichen für Depperts? Ach, das sind ja die anderen. Das sind die da, genau. Oder? Trusans, genau. Mal testen. 5 Minuten hab ich noch. Das packen wir noch. 5 Minuten gängen und dann hab ich das voll. Verbündete Kämpfer in der Nähe. So. Halt falsche Richtung. Muss ja aussehen. Aa net. Wo ist der Ausgang? Wo ist der Ausgang? Servus, mach's gut. Ja, ja, einen hab ich noch, einen hab ich noch. Ziel in der Nähe. Zumindest versuch ich jetzt den einmal schnell noch zum Durchhauen, weil ich die zwei noch brauch da. Das is ja gar net das. Oh weh. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Gegner hat die goldene Kugel zusammengesetzt. Agent hat goldene Kugel erhalten. Erneuerung der goldenen Kugel. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Lektion erteilt. Das Ziel ist in der Nähe, Sheriff. Jo, Lektion erteilt. Na, mal die Kugel. So. Gegner baut goldene Kugel zusammen. Zack. Das wird lustig. Bestimmt. Sagt doch mal einer, was spielt man nicht gern mit LMG? Ist doch geil, oder? Find ich schon. Ziel gesichtet, Sheriff. Schwere Verwundung entdeckt. Boah, ganz schlecht. Feindlichen Scharfschützen. Position kritisch. Ziel erledigt. Oh, spinnst du? Hat mir der da so ein Ding hingehaut? Kampfunfähig. Schwere Verwundung entdeckt. Unglaublich. Oh. Scheiße. Agent getötet. Ja, dann halt nicht. Aber das hat gelangt. Für die Projekte, glaub ich. Zwei hab ich erwischt, oder? Projekt beendet, genau, das war das Ziel. Ziel erreicht. Passt. So. Servus, pfiat eich und bis zum nächsten Mal. Schaut's mal öfter rein. Tät mich freuen, gell? Also, servus.